Hallo, wir stehen hier heute vor der Gedenkstätte Plattenhaus Poppenbüttel. In diesem unscheinbaren Haus neben dem AEZ werden wir heute Frau Holke befragen, was es mit diesem Haus auf sich hat. Wir sind hier bei der Gedenkstätte Plattenhaus Poppenbüttel. Dieses Haus ist ja nicht da, wo das Lager war, sondern hier ist, wo Frauen arbeiten mussten, die in einem Lager in der Nähe waren. Und das war eins von 8 Hamburger Frauenaußenlagern des KZ Neuengamme. Die Gedenkstätte hier erinnert an Frauen, die in Hamburg verfolgt wurden, also an Hamburger Frauen, die hier verfolgt wurden, und auch an Frauen, die später nach Hamburg verschleppt wurden und hier in KZs eingesperrt waren. Die Nazis haben Männer und Frauen auch aus verschiedenen Gründen getrennt. Ein ganz großer Grund war vor allen Dingen auch, Beziehungen zu vermeiden zwischen Männern und Frauen. Es ist aber nicht so, gerade wenn wir über die Neuengamme-Außenlager sprechen, das ist häufig so eine Vermutung, dass Frauen irgendwie leichtere Arbeiten machen mussten. Das höre ich häufig, mussten die nähen oder sowas, sondern die mussten hier auch genauso harte Arbeiten machen wie Männer, zum Beispiel eben das Bauen solcher Häuser, ne, auf Baustellen arbeiten. Also hier, das ist das Einzige, was hier noch steht. Hier waren über 300 dieser Häuser, die unter anderem eben von den Frauen aus dem Außenlager Sasel gebaut wurden. Und das waren eigentlich noch viel mehr geplant als diese 300. Und das ist aber auch nicht die einzige Plattenhaussiedlung gewesen hier in Hamburg. Es gab noch mehrere. Vor allen Dingen war der Alltag im KZ sehr stark geprägt von der Zwangsarbeit, also dass sie häufig bis zu 12 Stunden am Tag harte körperliche Arbeit leisten mussten, in Fabriken oder eben im Bau von solchen Plattenhäusern oder im Wegräumen von Schutt. Es war immer geprägt von Hunger, ja, von zu wenig Essen. In ganz vielen Berichten von Überlebenden, sozusagen, die erzählen häufig, dass sich all ihre Gedanken um das Essen drehten, weil es einfach so wenig davon gab. Der Alltag war geprägt von Gewalt. Also es gab in den Lagern immer AufseherInnen, also Männer und Frauen, die häufig sehr gewalttätig die Frauen zur Arbeit angetrieben haben oder bestraft haben. Und es war immer geprägt von Angst. Ja, gerade bei den Frauen, viele hier kamen aus Auschwitz. Das heißt, es war auch immer, ihr Alltag war geprägt von der Angst, zurückgeschickt zu werden und dort getötet zu werden. Diese Plattenhäuser sind gebaut worden, nachdem im Krieg viele Häuser zerbombt wurden in Hamburg. Das heißt, viele HamburgerInnen hatten ihre Wohnungen, ihre Häuser verloren, musste schnell neuer Wohnraum geschaffen werden. Und deswegen sind solche Siedlungen von Plattenhäusern gebaut worden, weil man die sehr schnell auch hochziehen konnte. Also die sind aus Fertigbetonteilen gebaut worden. Es gibt verschiedene Unternehmen, wo Frauen arbeiten mussten. Zum Beispiel gab es auch die Firma Dräger, für die Frauen Gasmasken herstellen mussten in Hamburg-Wandsbek. Ich weiß nicht, wie alt die im Durchschnitt hier waren tatsächlich. Es ist aber so, ich meinte ja gerade schon, dass auch viele aus Auschwitz kamen. Und da in Auschwitz gab es sogenannte Selektionen der Nazis. Das heißt, die haben entschieden, wer leben darf sozusagen oder eine Chance aufs Überleben hat und zur Arbeit in diese Außenlager geschickt wird und wer direkt in Auschwitz getötet wurde. Und für Frauen galt offiziell eine Altersspanne zwischen, ich glaube, 16 und 40 Jahren, in denen sie als arbeitsfähig eingestuft wurden. Die Gedenkstätte hier ist immer sonntags geöffnet und ist kostenlos. Also die Gedenkstätten generell in Hamburg kosten keinen Eintritt. Dort, wo das AEZ steht, standen damals mehrere hunderte Plattenhäuser. Von denen ist nur noch eins übrig, das neben dem AEZ steht und besucht werden kann. Wenn Sie mehr über die Geschichte der Zwangsarbeiterinnen, die diese Plattenhäuser errichten mussten, wissen möchten, dann besuchen Sie doch die Gedenkstätte Plattenhaus Poppenbüttel.